erinnern. Apropos Italien. Dort kann man sie noch finden, wild wachsend und stachelig, wie sie nun mal sind, die Wacholdergebüsche. Bei uns gab es die auch bis vor ein paar Jahrzehnten noch. In Italien hat man sie zum Würzen benutzt, um das Essen zu verfeinern. Die Deutschen haben daraus Schnaps gebrannt. Und das haben sie denn nun davon, denn Wacholderbeeren gibt es kaum noch.